Hälfte des Lebens von Friedrich Hölderlin Mit gelben Birnen hängend und voll mit wilden Rosen das Land in dem See Ihr holden Schwäne und trunken von Küssen Tugt ihr das Haupt ins heilig-nüchterne Wasser Weh mir Wo nehm ich, wenn es Winter ist, die Blumen und wo dem Sonnenschein und Schatten der Erde Die Mauern stehen sprachlos und kalt Im Winde knirren die Fahnen und schatten die Fahnen und mit dem Schatten Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020